Hallo und herzlich willkommen auf Veras Blockflötenkanal. Das Timing macht die Musik, würde ich heute mal behaupten. Und wieso ihr dieses etwas vernachlässigte Thema nicht aus dem Auge verlieren solltet, zeige ich euch heute in diesem Video. Ja, hallo, schön, dass ihr wieder dabei seid oder neu hinzugekommen seid. Ich freue mich riesig, dass immer mehr Menschen meinen Blockflötenkanal schauen und freue mich natürlich auch, wenn es euch gefällt und ihr meinen Kanal weiterempfehlen möchtet. So, also es geht heute um das Thema Timing. Das hatte ich ja schon in früheren Videos mal angesprochen. Ich merke aber immer wieder in meinem Unterricht mit Blockflötenschülerinnen und Schülern, dass das Thema so ein bisschen stiefmütterlich behandelt wird oder man sich dessen gar nicht bewusst ist. Was ist Timing? Auch wenn ich den Rhythmus immer gleich spiele, kann ich ein Stück auf 1000 verschiedene Arten spielen, indem ich ein bisschen mit der exakten Länge der Noten variiere. Und wie das gehen soll, das zeige ich euch heute mal an einem ganz konkreten Beispiel. Ja, das ist ein Coranto von William Byrd, was eigentlich für Cembalo komponiert ist. Und das kann man auch auf der Blockflöte spielen, indem man einfach die Oberstimme mit der Blockflöte spielt und die anderen Finger des Cembalos sozusagen, die anderen 9 Finger mit der Begleitung dann, mit dem Cembalo zum Beispiel. Dieses Stück habe ich vor kurzem mit Sabrina durchgenommen im Online-Unterricht und sie hat das toll gespielt. Und gerade deshalb hat es mich gereizt, noch mehr rauszuholen aus ihrem Spiel, noch mehr Ausdruckskraft und noch mehr Zielstrebigkeit. Und dass es einfach noch interessanter klingt. Denn wie Georg Philipp Telemann auch mal geschrieben hat, nicht genug, dass nur die Noten klingen, denn ihr könnt die Noten einfach neutral spielen, aber ihr könnt auch was draus machen sozusagen. Und wie geht das jetzt, abgesehen von schönem Ton, gutem Zungenstoß, sauberen Fingerbewegungen? Ja, abgesehen davon könnt ihr das Timing bewusst einsetzen. Ich spiele euch mal diese Passage vor, etwa in der Hälfte des Stückes. Da kommen ganz viele Achtelläufe vor. Und das könnt ihr euch erst einfach noch mal so anhören, wie ich es jetzt schön fände zu spielen. Und jetzt spiele ich euch das noch mal ganz neutral. Also ich versuche so neutral wie möglich zu spielen und die Achtelnoten, um die es mir jetzt geht, nicht irgendwie ungleichmäßig zu dehnen oder mich irgendwo zu beeilen. Ich versuche das jetzt mal ganz metronomisch zu spielen, soweit mir das gelingt. Aber vielleicht ist es schwierig zu hören, wo genau ich was anders mache. Und das will ich euch jetzt mal zeigen. Wie man darauf kommt, wo man das macht und wie man es dann macht. Der Vorteil bei diesem Stück ist, dass diese Passagen mit den Achtelnoten einfach nur eine Variation sind auf den Anfang des Stückes, also auf diese Melodie am Anfang. Das ist sozusagen diminuiert, also verziert. Das ist die gleiche Melodie, aber jetzt mit Noten umspielt. Das Prinzip des Timings in dem Fall ist, dass ich bestimmte Achtelnoten versuche zu dehnen, nämlich da, wo ich denke, das sind die wichtigsten Achtelnoten.
Die sind ja nicht alle gleich wichtig, denn ich muss Unterschiede machen, die Noten in ihrer Wichtigkeit unterscheiden, sonst ist es halt langweilig. Und ich möchte jetzt wissen, welche von diesen, in diesem Fall 8 Achtelnoten, könnte jetzt die wichtigste sein. Und da hilft es mir sehr, dass ich mir das Thema in der einfachen Version, wie das am Anfang vom Stück vorkommt, nochmal anhöre und klar mache, wo ist denn da die Betonung. Und das ist ja ein 6/4-Takt. Und ein 6er-Takt ist immer zweimal ein 3er-Takt. Also im Grunde ist die Betonung immer auf der 1, 2, 3 und der 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mein musikalisches Gefühl sagt mir jetzt, dass die wichtigere Betonung sogar auf der 4 ist in diesem Fall. Dass ich also auf die 4. Note zuspiele und im nächsten Takt eigentlich auch. Also nicht die erste schon am wichtigsten betone, sondern in beiden Takten eigentlich die 4. Zählzeit. Und da ist jetzt die vergleichbare Stelle, wo ich meine Betonung haben möchte, auf der 4. Zählzeit. Das ist nämlich das Achtel G. Und jetzt versuche ich mal ganz übertrieben, dieses Achtel G zu betonen. Nicht, indem ich es lauter spiele und auch nicht, indem ich es härter mit der Zunge anstoße, sondern indem ich es länger dehne und mich direkt danach ein kleines bisschen beeile, sodass ich pünktlich auf der Viertelnote C da unten lande. Dann weiß ich also in dem Takt schon, wo es hingehen soll. Ich möchte hier wirklich spielen ta, di, da, ti, da, di, da. Ich spiele euch das nochmal vor, wenn ich den Takt einfach neutral spiele. Und jetzt, wenn ich mich ein bisschen niederlasse auf diesem besagten G. Wenn es dann weitergeht in dem Stück mit den Achtelnoten, habe ich mir jetzt ausgewählt, dass ich auch da jeweils die 4. Zählzeit herausheben möchte, dass ich da meinen Zielpunkt haben möchte. Und dann zeige ich euch jetzt erst nochmal, wie das neutral gespielt klingen würde. Und wie ich es jetzt mit dem Timing als wichtig hervorhebe. Falls ihr jetzt denkt, ja, die kann doch nicht einfach den Rhythmus verändern, dann stimmt das ja nicht mehr. Ich verändere nicht den Rhythmus, sondern ich nutze den Spielraum innerhalb des Rhythmus. Also ich sehe zu, dass ich auf den einzelnen Zählzeiten, auf der 1. Viertelzählzeit, der 2. Viertelzählzeit, der 3., 4., 5., 6. pünktlich bin oder so gut wie pünktlich und nutze dann diese Zeit innerhalb des Viertelschlages, um so ein bisschen flexibel zu sein. Wie gesagt, nicht durch lauter Blasen in dem Moment oder durch super harten Zungenstoß. Deutlich anstoßen ist immer gut, aber was häufig passiert, wenn ihr das zum ersten Mal probieren möchtet und so in der Art noch nie musikalisch gearbeitet habt, dass ihr dann die Noten lauter rausknallt, sozusagen, Entschuldigung für das Wort, und dass ihr meint, ihr spielt eine Note so einen Ticken länger, aber dass ihr es noch gar nicht macht. Also das kommt auch häufig vor, dass Spielerinnen und Spieler etwas ausprobieren und das verstanden haben vom Kopf her, dann spielen und denken, sie machen es, aber man hört es nicht wirklich. Also hört da bei euch nochmal richtig gut hin. Hört man eigentlich wirklich raus, was ich hier mache?
dehne ich wirklich diese 1, 2 Noten da an der Stelle, lasse ich mir da wirklich mehr Zeit und bin da so flexibel. Ihr könnt euch diese Achtelnoten vorstellen wie so ein Fahrgestell auf der Kirmes, so ein wie nennt man das, ein Fahrgeschäft oder so. Also da gibt es doch sowas wie so eine Raupe, die auf der Kirmes, die so hoch und runter, so Berg- und Talbahn heißt das, glaube ich. Die fährt im Kreis und geht immer wie so eine Raupe ist das eigentlich, so ein Gliederteil. Und die fährt ja rasend schnell irgendwann. Die fährt langsam an und fährt dann so schnell, dass man die einzelnen Menschen gar nicht mehr erkennen kann. Früher war ich da immer gerne drin, jetzt wäre das undenkbar. Aber dieses Fahrgestell, nenne ich das jetzt mal, das fährt ja langsam an. Ja? Das macht ja so und dann geht es irgendwann schneller. Und das fährt nicht auf Knopfdruck, zack, gleich los. Und so ist das auch mit den Achteln. An der Stelle, wo ihr ein Timing, also mit dem Timing, das Ganze nennt sich Timing, also an einer Stelle, wo ihr etwas dehnen wollt, da könnt ihr euch vorstellen, da ist das im Moment langsam und dann geht es wieder schneller, statt die ganze Zeit in so einem mittelschnellen Tempo. Also das, was ihr an der einen Stelle verbraucht an Zeit, holt ihr woanders wieder auf. Das klingt jetzt vielleicht furchtbar kompliziert. Nehmt euch mal einfach ein Stück, wo ihr ein paar Achtel- oder Sechzehntel Ketten habt, wo viele schnellere Noten nacheinander vorkommen. Da könnt ihr das wunderbar ausprobieren. Das Timing wendet man natürlich im ganzen Stück an und immer. Also je mehr ihr das mal ausprobiert, desto mehr werden sich für euch Welten eröffnen, was man mit dem Timing alles machen kann. Und das ist eigentlich so diese Essenz, warum es bei dem einen Spieler euch gefällt, wie er spielt und bei dem anderen nicht, weil alle die richtigen Noten spielen, aber es sind diese ganz kleinen Zeitunterschiede, die riesen viel ausmachen. So, ich hoffe, ich konnte euch behilflich sein beim Thema Timing. Ich hoffe, ihr habt Lust bekommen, das mal auszuprobieren. Falls euch das Video gefallen hat, dann freue ich mich sehr über einen Daumen hoch und das hilft mir auch, meinen Kanal bekannter zu machen. Und ja, falls ihr in das Thema Gestaltung, musikalische Gestaltung durch unter anderem Timing und alle anderen nötigen Hilfsmittel mal richtig tief einsteigen wollt, ohne dass es euch überfordert, sondern so, dass ihr es kompakt mal bekommt, dann lohnt sich für euch mein Video-Online-Kurs Blockflöte Next Level, der nicht nur für ein High-Level gedacht ist, sondern auch für einigermaßen etwas fortgeschrittene Spielerinnen und Spieler bis hin zu sehr fortgeschrittenen. Und da habt ihr das ganz kompakt, da könnt ihr ganz gezielt in eurer eigenen Zeit, wann ihr möchtet, euch gezielt die Videos anschauen und mitmachen und daran üben, zum Beispiel am Thema Timing. Ich freue mich, wenn ihr nächstes Mal wieder dabei seid auf Veras Blockflöten-Kanal und sage bis dahin Tschüss!